Wir gehen heute bowlen. Es ist sehr spontan. Ich hätte eigentlich am Anfang vom Tag sollen anfangen zu filmen, aber egal, ist egal. Der Tag ist noch jung. Ein bisschen go bowlen. Mit ihm. Mir. Ja, das wird super. Ja, mach jetzt. Ja. Konzentration. Besser wie ich. Immer. Immer. Das ist der Normalfall. Sonst wäre etwas nicht gut. Shit! Okay, Ansage, Spare. Okay. Also ein Strike jetzt. Also ja. Wenigstens eine. Wow, er nimmt Anlauf. Oha, der ist scheiße. Es läuft nicht. Am Anfang bist du so gut gewesen, ja nein. Ja, eben. Why the fuck you lying? Why you always lying? Ja, Punkt sieht nicht so gut aus. Nicht so vorteilhaft, aber ich habe das Gefühl, POV-Ansicht bowlen, schau jetzt. Okay. Okay. POV, man ist gut im Bowlen. Oh fuck, der war ein bisschen laut. Ey, aber ich habe getroffen. Ich habe getroffen. Zweiter Versuch. Oh mein Gott, der war da. Oh mein Gott, war der bad! POV. Man ist gut im Bowlen. Okay. POV, POV. Okay. So. Nein, nein! Wieso? Der war so nice gewesen. Machen wir den auch noch. POV bringt mir Glück. Ja, never mind, hätte ich nicht sollen sagen. Meine Nagel ist kaputt. Kaputt. Bowling-Taktik von mir erfunden. Right, okay. Herzlichen Glückwunsch. Du hast gewonnen. Wir haben ein 1-1 gemacht jetzt. 1-1. Ja. Ist fair. Ich glaube, wir können aufhören, mit gutem Gewissen heimgehen. Da sehen wir es nochmal als Bestätigung. 80 Punkte, 37 Punkte. Fair, fair. Mit links. Fair. Fair. Teamplay ist Dreamplay. Also 1-1, good game, oder? Also, gutes Game. Oh. Fruchtig. Fruchtig. Okay, also, es hat Boom gemacht. Du hast, glaube ich, noch gut getroffen. 50 wäre eine schöne Zahl. Sehr gut. 150 ist es. 800, 800. Ich bin ein bisschen behindert, aber ja, alles gut. Okay, denk, das ist dein Gegner. Das ist, ja. Ich habe keine Gegner in meinem Leben. Wow! Holy shit, das hat Bumm gemacht! Oh! Für das, dass ich keinen Gegner in meinem Leben habe. Shit! Bro, von wo ist denn das gekommen? Damn! Also, ich habe neue Jacken an, weil Drip. Oh fuck, warte, meine Kamera spinnt gerade ein bisschen. So, jetzt. Ja. Big Burger. Oh, sogar mit Logo drauf. Schon clean. Was hast du? Der Manhattan, oder? Ja. Manhattan. Oh, shit. Oh, fancy, fancy, fancy. Ja, voll. Also, wir haben nachher noch vor, ins Kino zu gehen. Gehen Megan schauen. Ja, keine Ahnung, ob es ein guter Film wird, aber. Muss ich mich jetzt nicht aufnehmen. Aber ja, es wird ein sehr guter Abend. Prost miteinander. Hey, ich denke, es ist mehr so irgendetwas Romantisches, weißt du? Möge die Macht mit dir sein. Die Macht der Liebe, ja. Ah, Star Wars? Was? Wäre ich nicht drauf. Habe ich jetzt aber noch nie gehört. Ist das auch so? Wodka Martini, geschüttelt nicht. Ist Bro, ich wahrscheinlich habe so James Bond oder so. Ja, James Bond. Ja, doch, das ist. Bruh, die Auflösung? Oha. Es ist ein Auge Einfach gewesen. kein. Es ist ein Auge. Das Auge. Der Film noch im Kino. Oh, es wird dunkel. Scary Barry. Der Film ist fertig, wir sind gerade auf dem Heimweg. Und sehr solid im Fall gewesen, sehr solid. Falls ihr euch wundert, warum er steht. Ich habe erst ein Papier gefunden und habe deswegen den einen Platz dürfen rein. Also ja, er ist ein schlechter Verlierer und motzt deswegen um, aber ist ja egal. Doch, du bist so, ah, ja, du hast Zeit. Ja, hoffentlich haben wir euch unterhalten. Das wäre sehr wichtig. Nein, ich denke. Ich denke schon. Und ja, dann sehen wir sich hoffentlich irgendwann mal gleich wieder. Damn. Deep. Also, gute Nacht. Tschüss.